Ich stand in der des Banquetsaal und beobachtet, wie die Ruhestandsfeyemen vater ablif wie en sorgfältig ins au furin, wie der ich die en sie joar, die das Drehbuch nicht erhalten hat. Der Champagner in menem glauar chonvor en erstand schal je worden, anlich women begesterin fur diesen ganzan aban. Mein Name ist Soleil, und ich hab 28 Jahre d'ami verbracht, un möglichen erwartingen direkt zu werden. Aban sollt aller anders sein. Ich hat sogar die Perlenorange je trajan, die mein vater mir menem 16. Je Burtstag geschenkt in der Hoffnung, sie könnten als en Friedensang bodienen. Da bist du Gia, pech Steam Schnitt durch das Ingeband je plape, scharf wie en messe. Men Stief Mutter glit in ihrem Designer Kleid of mich zu, perfekt Make-up und diesen studiert la Schellen, das nie ganz ihr Gens erect. Liebling, du solltest dich wirklich hinter die Leut mischen. Alain Ineken insusteen, ist nicht Gerard förderlich für den Image ich hab nur en pose je macht, sagt ich und zwang mich zu enem la Schellen. War en langer aban ist comme nun, sus si richtet menant kragen, on suffragan, ir rotan nagel streften menant als. Die Kollegen den vater fragen standig nach de hier das mindest, was du test, ist, dich blicken zu lassen bevor ich antworten kont, chien mein albrude Alex neben. Mom, dad sucht dich. J'en dois mi ener red, pej aux gens le stetan of. Oh, naturlich. Fletcher brocht bei diesen d'un imemanilf, si eld davon und interlies en wolk teren parfum. Alex druckt men schulte. Allez ok, mir jetes gut, logisch, ich frage mich nur, willang ich noch bleben muss, die façade der perfekten Familie aufrecht zu erhalten Soleil, begann aber vom Kliren en Glas interbrochen. Mein vater stand in der Mitte der Rom, den Arm pech jele, und saus wie der erfolgreich Geschäftsmann, der Kurs d'Avorstan, senen wolverdiant ruestan en utretan. Ich möcht allen danken, die taban je commandint, begann sen stimal durch den Rom. Vierzig jar bei Philips and Associat, und ich hatte nicht und die Interstützung meiner Wanderschönen Fropech geschafft. Ich nahm noch einen Schluck Chaland Champagner und versucht, den vertrotan Schmerz in meiner Brust zu ignorieren. Ken Erwanung von Mom, natürlich. Ken Erwanung, oui si mich jarlan Alain Gross Jeso Jean hat, waren Saint Imperium of Boat. Als sich die mange nach der Red Zerströt, macht ich mich auf den Weg zur Toilette, ich brochtenen Moment für mich. Aber als ich mich naert, hört ich Stimmen Daek. Ganz wie muté, sagt pech zu je mandem, Fletcher hat sein best versucht, aber man kann nicht reparieren, was von grain auf kaput ist. Das Matchen ist seit dem ersten Tag nicht als en Antoschung ich start, men an kralt sich zur Interstützung an Daiwan. Das Schanhar, antwortet en der Steam. Ich erkannt sie als die mener tant Carol. Soleilchen et doch gut zu joen bit, spottet pech. Si ist achtan zwanzig, Single und versus Timenoch, als Schriftstellerin durch zu starten. On Fletcher monatlich check word si in enem pap carton le ben mein Gesicht brandt. Dies monatlichen check waren mein Erb von mener gross muté, das mein vater verwaltet. Et toi, das pech ser wolwust. Ich wünscht nur, Fletcher könnt sehen, das Olsen bemühen hier zu helfen, verschwande waren, für pech fort. Manch le in die Investition en fac nicht wer. Ich wish zurück und sties Jean en Kellner, der Saint-Tablet mi je tranken fast fallen lies. Ich murmelt en Entschuldigung und telt zum Ausgang, sties aber direkt mi menem vater zusammen. Geste du chon, rinselt die Stirn und richtet sen Krawat. Die Partie hat comme begonnen mir jeste nicht gut, bragt ich ervor. Das bist du nie, wenn Familien pflichten jet, söfst Den muté war genoso, ime weglofen, wenn un bekem wurd. Der Verglech mi mener muté, als beledigung gedacht, fühlt sich in diesem Moment wie en retinsankeren. Vieleich hat si die richtig Idee, sagt ich und sayem in die Ojan. Sein Gesicht sosdrück verartet sich. Van nicht an, Soleil. Nicht taban oan dan, dad? Oan ist in Ordnung, über mom zu reden? Oan ist in Ordnung, et toi ander zu sein als dankbar für den großzügige und pech führen, du Max Tenzen, warnt und blickt sich Nein, ich mach einen Abgang ich nahm die Perlenorange abe und drückt sie in die Hand. Herzlichen Glückwunsch zum Ruhestand. Ich bin sicher,
Pej dir elfen, j'ai des minutes d'avance du Geniesen als ich wegging, ich pej stim intemir. Fletcher, Liebling, ist alle in Ordnung, ich blieb nicht, sen Antwort zuren. Stattdessen sties ich die schweren Turan auf und train die Kühlnacht Lüftino, men an zitterten, als ich nach meinem Telefon kramt. Ich scroll durch men Kontakt, bis ich die Nume fan, da ich set jaren jemiedenat. Mom, men Steam brak, als sie antwortet. Ich glaub, ist Zeit, das wir reden zweitage nach dem saste der Ruhestands feyesas ich mener mute in enem ruigeant café genube und studiert das Gesicht, das ich seit 15 jaren nicht mehr persönlich gesehen hat. Melina sa anders aus als in menan erinringen. Hier d'un klar war jetzt von Silber durch Zogen, die la falten emir au gentiefe, aber hier la chaîne war genosso, oui ich in erinrat. Ich kann nicht globan, das du tatsaklich hier bist, sagt sie und anslos ihr cafetas mi beiden anden. Ich bin so oft an den Neonung vorbeifahren und wollt klopfen warum hast du nicht jetant, die Frage kam scharfe Hero, als ich bib sich tiat. Weil ich denem vater vers prochain ab, mich nicht enzumischen. Sie griff in ihr Tasch und zogenen dicken Anslagero. Aber ich dank, ist Zeit, das du die waret erfasst was ist das, brief. Du tsand d'avon. Ich hab dir im ersten Jahr, nachdem ich gegangen war, j'ai de woch geschrieben si shop den Anslag über den Tisch. Brief, die angeblich zugestelt, aber nie bintworte urden men an zitterten, als ich den Anslag öffnet. Darin befanden sich Brief, deren setan mi der Zeit Virgil boaren, je de enseln datier und an michimos men vater adressier. Ich verste nicht, sagt ich. Ich hab dies nie erhalten das weiß ich jetzt Melina Steam verartet sich. Pejat dafür jesor was minst du dami, letzt jar traf ich Maria. Erinerst du dich chansi? Si war un ser au chalterin, bevor pej si je ferat Melina beut si vor. Si at mir et toi intéressant erzalt. Si at pej fruit da bébé au bacté, ou ici dai post en samelt, bevor irgangement en der d'azukam. Ins besonder erinert si sich daran, Jezen zuaben, ou ici brief mi mener en schrift wegwarf der kafi in menem majan urzusor. Des albast du aufjur, mich zu kontaxieren, nein, schatzchen. Ich hab nie aufjur sizog hier telefon hero und scroll durch Foto. Hier yeste den absclusans ej. D'un erster veröffentlichter Artikel. Diese schreib près, den du letzt jar gewonnen hast. Ich hab alle verfolgt, was du jetant hast oui, den cousine Natalia. Si at mich auf dem Lofanden je altan, mir bilde geschickt si eltine. Ich weiß, ich hat mich mehr bemüht en solen, dich direkt zuerechant, aber pej at denan vater davon überse, das ich labil se, das der Kontakt mimir dir schaden würde da datier jeglo, flüstert ich, obwohl ich die Antwort berekant. Natürlich at das. At alle jeglo, was pej gemal über mich, über mom, über jeden jezaat, der ihr perfekt familienerzalin bedrot. Pej ser gut in dem, was situ, sagt Melina vorsichtig. Si at chonlange bevor ich ging, begonant, s'amène des oueffels usaen, ange de thé, ich se dépressive, labile, potentiel je farlich. Als ich sich schließlich d'ami konfrontiert, stelt simir en ultimatum welcher von ultimatum? Freiwillig joen, oder si ur dafür sorgent, das ich das sorgrecht komplett verlier. Si at bewez, natürlich je falscht, für mein labil verhalten. Zeugen, die bere waren aus usagent. Das geld den vater inte sich Melina au Jean fulten sich mitranan. Ich dacht, wenn ich les ginge, könnt ich von osen kanfen, Michal stabil und verantwortungs bewusster wesan. Ich hat nie gedacht, das sie schaffen würde, jeglichen Kontakt abzuschneiden. Mein Telefon sumt, en SMS von Alex. W bist du? Dat flippt wegen der Oring sach aus ich ignorierte. Warum erzählst du mir das jetzt, weil du bere bist, es uren, und weil ich bewes ab sizogenen wetran inslagero, diese antielt et toi, das wie juristisch documentosa. Da onkel Sylvester, yeste jetzt en walt, at mir jolfan, bewes usameln. Banque interlagent, dais alingent en falsch zeugen zegen. E-mails wischen pej und ihren Freunden, da ihr Geschichten koordinieren. Sogar en gestan nie von ener von inen, da sich nach olden jaren schuldig fühlt ich start auf die Dokument,
men sicht verschwam. All dies Zeit, all dies Jar, in donnant ich dacht, du attest mich verlassant ich weiß, baby, et tu mir soleil de Sigrif über den Tisch und nam menand. Ich attarte qu'enfen solen nein, sagt ich und drückt die Rand. Du hast je kampft. Pejat nur dafür Jesor, das wir nie davon erfahren mein telefon sumterneux. Dies mal war et pej. D'un vater ieste serantocht von denem veralten. Ruf jen so fort en kalt claret legt sich über mich. Mom, ich broch den ilf beui et toi allez dies brief, dai bewez, warst du beret, sis utelen, allez davon, si mustert mein gesicht. Was hast du vor, ich dank, et ieste zeit, das je de dai waret über pej erfar. Nicht nur, was si dir en hat, sondern allez. Die manipulation, dai lugen, allez davon ich richtet mich in menem stuloef. Aber ich muss klug vorjoan. Strategisch du klein ouidin onkel, lachelt si. Sagt ime, timing ieste alle in solchan fallen dan las un milliem reden ich stand oef und samelt dai brief und documenten. Ich habe sat, das pech dai geschicht unsere Familie schreibt. Als wir das Café verließen, sumt mein Telefon en letzt mal en Nachricht von Natalia. Abjeur, du hast dich endlich mi tante Melina getroffen. Beret, dai les machan, cousine, som ersten mal set agent lachelt ich. Diel wird nicht nur es gemacht werden. Si wird ins Senier werden. Onkel Sylvester Bureau Rocknach le der und Kaffee, und dai envolé je setses bûcher un tessenem schreibtisch bildet dai perfekt kulis für un improvisierten Kriegsrat. Natalia opt sich auf dai kansen schreibtisch, waren mom und ich auf den besucher stulans assen und inser bewes aus brettan. Das ist en bichtlich Sammlung, sagt Sylvester und richtet sen le sebrille. Konto aus Zuge, E-Mail, the Geno Sagin. Pejwar nicht so vorsichtig, ici dacht leut in das nie, warf Natalia en. Si werden übermütig ich namenen von mom altan briefen in die Hand, das Papier war d'une vor alter. Ich will dat d'ami confrontirant. Et halt, lansam, Sylvester obenand. Timing ieste hier enchedant. D'un vater stet set jarzenten interpej et flus. Wenn wir das nicht richtig en géant, wir alle als erfin d'un aptin dit urefnet sich, und Alex traen, was alofschreckt. Entschuldigung, das ich süspat bin, sagt und schloss die Tür sich. Must sicherstellen, das mom mir nicht folgt Alex, ich stand auf. Was magst du hier? Natalia hat mich angerufen sucht mi den Schultern und sein seinem en Zug und seiner Krawat ein Beuglich aus. Sagt, es seid, sich für ein Seit zu entscheiden Natalia grinst. Abdir doch Josa, ist nicht so blind, tu Alex ging zum Schreibtisch und nahm der Dokument in die Hand. Ich hab set jaren vermute, das etwa nicht stimmt. Diar, mom, ich men pej, me daier Zalung kontrolliert. Diar, si post abfing und en ruf filtert samichan. Erinnerst du dich, als den College du Lassuns schreiben auf mysteriös wes in der Post vers l'Orange-Ingen? Das war si. Ich hab si in ihrer Schreibtisch schublat je findant, als ich nach Briefmarken sucht setzt si schwerfällig. Ich hatte dir damals agent solen, aber si ist den muté, beandet ich. Ich verste das. Si ist ochen manipulativ l'unrin, dai beziehung mener schwester zu ihrer muté ersterat, sagt bestimmt. Das zalt mer Sylvester rospert sich. Alex Beteligung an der dai dinge. Wir haben jetzt en insider perspektive, dai enchedant 50 mehr als das, fügt Alex hinzu. Ich hab Zugang zu ihrem Computer. Si ist nicht so technique afin, si dankt. Ich habe nicht interessant E-Mails wischen hier und ihrer Freundin Sandra über die abstimen ihrer Geschichte bezüglich Melina Wegang je findant moment zitterten, als si nach ihrem Kaffee griff. Sandra waren der Zeginen, die beotetan, ich selabil dies E-Mail abich Geno hier Alex zog en USB stick hero, zusammen mi enigen interessantan finans interlagent, die ich je findant ab, als ich dat bui der Steuervorbereitung alf. Sylvester steckt den Stick en und Überflog den Inhalt. Das ist aus Josekne, aber wir müssen die Antulin imenoch Strategie changeant dat veranstalt naxt woschenant den Familienessen, sagt Alex, sen erst ruestand soch zu feiern. Al werden das Natalia aux gens le stetan oef. Perfect timing,
öffentlich genug, en Vertuschungs überindern, priva genug, die Wurd Waren Wurd ist mir egal, schnapptisch. Mir jet Gerechtigkeit. Gerechtigkeit und Strategie ist nur rasch, sagt Sylvester Les, und rasch hat die Anjoinette, nach inten los Zugen mein Telefon sumt. En wetter Nachricht von Pej. Familienessen nächsten Samstag. Sie et toi Mesnessen. Wir müssen den jüngst verhalten besprechen si plan chez toi, sagt ich und sagt ihnen die Nachricht. Si wir den Vorfall der Ruhestandsfeie nicht inbentworte lassen. Dan werden wir beressen, sagt Mom, ihr Stim starke, als ich sie den ganzen Tag gerat. Wir all ich sollt zurück, Alex Standoef. Da der warte mich zum Mittagessen. Aber zuerst, zog sein Telefon und scrollt durch Foto, bis fan, was wollt. Erinnerst du dich an dies Antikist, die Pej in ihrem Schrank aufbewahrt? Die niemand en façon d'arf, versamelten un sein Telefon. Das Foto en Sammlung von Briefen, Karten und etwa, das Geburtstagschekossa, allant mich adressier. Die ist noch mehr, wischt zuenem en Foto. Conto aus des collèges fond. Sitz so aus, als atom dir vielmer interlassen, als dat dir monatlich gibt der Romwurdstil. Sogar Natalia sa schockier aus. Das ist Diebstahl, sagt Sylvester schließlich. Klare und dokumentierte Diebstahl. Ich kralt mich an die Tischkant, men Knöchel waren weiß. All die Jar, in donnant si mich en finanzielle Belastung genant at waren si buxtablich d'un Erbstahl, beandet Natalia. Das wir sich beim Abendessen richtig gut machen Alex ging zur Tür und hielt mir an deinem Knofine. Schwesterchen? Voll ses étoiles ist, et tu mir leid, das ich Solange gebrochtab, en Suspringent du bist jetzt hier, sagt ich. Das ist was zalt. Nachdem gegangen war, begann Sylvester, die Dokument in Ordnung zu sortieren. En wasch zur Vorbereitung. Wir werden des Minuten brochant was machen wir zuerst, fragt ich. Zuerst, lachelt grimmig, machen wir Kopien. Viel Kopien. Dan planan wir Geno, dies Geschicht ablofen wir ich blickt auf die Bewes, die auf seinem Schreibtisch ausgebreite waren. Jar voler Lugen und Manipulation, reduzier auf Papier und Pixel. Pej sagt ihm, ich se ganz women muté. Das bist du, grinst Natalia. Ihr seid beid Kampferinnen. Und diesmal kämpft ihr zusammen zurück am Tag vor dem Familienessen trafisch dadof sen bit zum Kaffee. Wald dasselbe Kaffee, in dem ich mich mimom wieder vereniat, obwohl das nicht wüsst. War schon da, als ich ankam, und wirkt seltsam un peu de temps und senen üblichen Geschäft sans Hug. Du bist spad dran, sagt und schob mir einen Capucinoa. Verkehr ich setzt mich und bemerkt die d'un clan range inter senen aux gens. Du wolltest reden, Pej macht sich sorgen dich rührt une tigeroise in senem Kaffee. Si sagt, du attest ir en ruf jemieden ich war beschäftigt zu beschäftigt, och nurenen mener en ruf zu widern bet sich war. Was ist in letzter Zeit los mit dir, Soleil? Erst die of mener ruhestandsfeie, jetzt dies Distanz. Vielich bin ich enfach leid zutin, also sagt ich und beobachtet sen Reaktion sorgfältig. Also alle in Ordnung obwohl das nicht ist rinselt die Stirn. Was soll das essen, hast du dich gemal gefragt, warum mom wirklich gegangen ist, saint Gesicht verartet sich. Wir diskutieren nicht über den Mute warum nicht? Weil Pej et gesagt, ich sogenen von mom altan briefenero. Nicht das Original, sondern Kopie. Wüsstest du davon? Start auf den Brief, kennen über saint Gesicht. W hast du dasser, von mom. Égypte du Sandmer. Brief, die simir geschrieben hat und die ich nie erhalten Willst du raten, warum, den Mute hat un verlassen, sagt aber seiner Stimmfeld die üblich Überzeugung. Si war labil lot Pej? Ihren sorgfältig instruierten Freundinnen, ich zogen wetter Documero, enen Kontos zug, der Salingen ensemble. Wüsstest du, das den frohlet dafür bezahlt hat, über mom gestes Substanz Lugen, schnappt sich das Papier und überflog sich wetanden aux gens. Das könnt falsch sein ist nicht,
und Ägyptmer. Sovielmer, dad ich bot mich vor, entschließlich bewes, das Pech von meinem Ergestolen at die Farbe wisch aus seinem Gesicht. Was, frag si nach der antiken Kist in ihrem Schrank. Frag si nach ma collège fond ich stand auf. Oder, noch besser, comme morgens homme abandesen und sieder al bewes selbst en set dich, sagt er scharf. Du kannst nicht einfach so etwa fallen lassen und wegen warum nicht? Jeste et nicht das, was mir mein ganz Leben lang je dérangetant hat? Bomben platzen lassen und wegen, ich schnappt mir mein Tasch. Versus einmal, dad, dir die bewes en usean, anstat nur zu globan, was pech dir erzalt mein Telefon sumt. En SMS von Alex. Mom durchschuld d'un altes Zimmer, toi bestimt. Champanisch zu sein ich zegt dat die Nachricht. Sit so aus, als wird je m'en nerveux werden start of das Telefon, dan of die Dokument, dan zurück. Of mich. Ich broch seit, das zu verarbeiten du attest zwanzig jar seit, die waret zu verarbeiten. Du hast dich nur entschieden, si nicht zu sehen ich ging zur Tür, dan dret ich mich Oh, und dad? Frag pech vieleich mal nach Maria, serait altant au Schalterin. Si attenige interessant Geschichten zu erzählen ich liesien dasitzen und insen cafetas staren. Drossen wartet Natalia in ihrem Auto. Oui este et je l'offend, fragt si, als ich enstieg. Faz eins abgeschlossen. Jeste ver sicher ich überprüft mein Telefon. Beredre verpasst en ruf von pech. Alex sagt, si durch sucht mein altes Zimmer. Suchtoir scheilich nach allem, was si übersehen haben könnt. Jeglich bewes, die si nicht zerster at Natalia fadelt sich in den Verkehren. Onkel Sylvester at Maria für morgen bere. Si wir direkt nach dem Opgang das perfekt timing für den Nachtisch, sagt ich grimmig. Oui jet et mom? Nerveux, aber bere. Si und Sylvester finalisieront Gérard aller si blickt michant. Bist du sicher, das du das durchziehen willst? Wir aslich werden ist set zwanzig jaren aslich. Wenigsten wir jetsterlich sein mein Telefon sumterne, diesmal en SMS vondad. Wir müssen bald mehr darüber reden knickten, bemerkt Natalia. Pech muss Gérard den Verstan verlieren, oui si usiet, wir perfekt welt zerfalt. Wir jelten vor mener Wohnung, aber ich stieg nicht sofort aus. Was, wenn wir ihren? Was, wenn das nach Anten losgeht, dann werden wir dami un géant Natalia drückt mein Hand. Aber wir iren nicht. Alex hat die bewes. Maria hat die ze genossage. Mom hat die brief. Und du, si lachelt. Du hast die waret of den eseit waret ist nicht ime genug nein, aber kombinier mi bank betrug, ze jambe influssant und dokumentiert diebstahl? Si oben o jambro. Das ist mehr als genug mein Telefon le stet mi ener wetran SMS of. Dies von Alex. Abet-toi intéressant in mom actant vernichter je findant. Bringe et morgen mi. Mag dich bere sit so aus, als wer das Universum of reseit, sagt Natalia. Rudi chez toi aus. Morgen wir lich familienessen ich stieg aus dem Auto und inclamert men tach mi den bewesen. Virand zwanzig stunden, bis sich alle andert. Virand zwanzig stunden, bis die waret andlich zom abandessen kam. Das esimerfült sich kleineran, als ich innerinran hat, überfült mispanun und unos gesprochenen Worten. Pej hat sich mit dem Tisch deck selbst übertroffen, ihr beste Porzellan, kristallglasé und frisch Blumen, perfekt arrangiert. En perfekt façade, genoux y aller en der en hier. Ouin, Liebling, si elle die flash über mein glas, hier la chaîne noire Jean. Nein dank. Ich möchte taban en klaren Kopf behalten ihren zittert leit, als si stad desen dat glafült. Hat set insere en kinft niemanden direkt en géant und konzentriert sich intensiv auf sein Wasserglas, als sentielt et die je emnis des Universum. Alex sasmir genube und stochert in seinem Sala. Neben jem plodert Natalia fröhlich über Belanglosiketan und spielt ihr Roll perfekt. Onkel Sylvester hat je texte, das sich verspaten wurd alle nach plan. Also, soleil, pech stel die un flash mi et toi uviel schwung gabe. Ich hab gehört,
du hast dich in letzter Zeit mi enigeant, intéressantant le ten getrophen last du mich béchatan, ich spiest en kirch tomatoef. C'est nicht dramatisch. Ich hab Freund, donnant das wohl diese Familie à Emersen lir Freund oui Sandra, ich beobachtet hier je sich aufmerksam. Oui j'étais hier übrigeant? J'étais hier imenoch gut nach den großzügigen Ensalingeant, die du Vorzwanzig jaren auf hier konto je tatiast, das Klappern von dat Gabel Gegans en tele al durch den Rom. Ich weiß nicht, wo von du sprichst, sagt pech geschmedig, aber ihr knöchel waren weiß ihr serviette je kralt. Wirklich? Das ist intéressant, denn, dit Urklingel lotet. Ich mag of, Alex sprang of, bevor pech sich bewegen konnt. Au jamblix pâté cam Maria Erin, je fol von quel Sylvester. Inser et emalige au chalterin sa genozo haus, où ich si nerinra hat, klein, kraftig, mi freundlichen aux gens, die uviel gesen retten. Was macht si hier, pech stand so schnell of, das hier stuluber den Bodenschart. Maria, sagt dad les und blickt endlich of. Et este langeur Zulange, Monsieur Philips Maria inclamert irantache. Ich habe toi usagent. Das ist en privat Familienessen, schnappt pej. Simusen Joen tatsaklich, tra Sylvester vor, ist Maria als Zeugin hier. Si attenich ser intéressant d'un juber ihr seid in diesemos Uerzalan Zeugin, pej lacht, aber et klangol. Das ist la Scherlich. Fletcher, tu et toi, dad rührt sich nicht. Las sis prêchant Maria atmet tief durch. Ich hab si gesen, missis. Philips, Jarrelange Eden Morgan, ou ici die poste d'Urgingen, bevor irgengement en der aufwacht, brief namen, die en soleil adressir waren, und si im gartan verbrantant das ist absur, stottert pej. Fletcher, das kannst du nicht globan wie Chabenen behaltant, fur Maria for und öffnet irtasch. Nurenen, weider un slag so abschwar, mi aufschmalten je prestamblumen. Ich hab mich Jarrelan schuldig gefühlt, ien soleil nicht gegeben zu haben, aber ich Kong, menant Jobs uverliran sisogenen vergilten un slag ervor. Ist en Geburtstagskart von ihrer Mutter der Romwurdstie. Dat Griff misiternden an den nach dem un slag. Wo ir Gerard bem telen sind Alex Standoef und zog Papier aus seiner Jack. Diabich gestern aban imactan vernichter je findant. Atkenzeit, si als usamans usetsen, aber der Briefkopf der Bank jestesiemlich en de tig. Et toi Hubert en entre en fond, du hast men privatan papier d'Urschwult, pech stim stieg en octave. So oui du gestern mein Zimmer d'Urschwult hast, kontertich. Of der suchnach bewezan, die du vieleich Hubert cen hast, ich mus mir das nicht aneren pech schob sich vom Tisch weg. Fletcher, uir joen setz dich, pech dad stim warlez, aber bestimt. Ich will den rest, si lach hysterisch. Égypte ken en rest. Das ist offensichtlich en coordinirte en griffe of mich, of insert family, ich stand lansam of. Minst du die family, die du geschaffen hast, indem du mens erster hast? Indem du leut dafür bezahlt hast, über men mutes ulugen? Indem du mein gestolen hast, allez, was ich te war für dies family, nein, sagten ne stim von der Tür. Allez, was du tatest, war für dich selbst mom stand da, elegant und je fast, mi wetran documentant in den anden. Pech je sich tu exelt von Rosuweis. Du kannst nicht hiersen. Dienstwellig verfügung vor 15 Jaren abgelofen, schnitt Silvesteren. Und basiert onin auf falschen Osagen, où Sandra kurzlich in ener et des statlichen erklaren geben at Sandra urnimal at sidoch, interbrakisch. Estelt sich hero, das schuldai le tirgendoine enolt, Geno wikarma Fletcher pej want sich menem vater zu, ihr stim verzwefelt. Du kannst diesen lugen nicht globan. Nach allem, was wir aufjbo auf was, pej, saillir andlich in die ogen. Of manipulation? Diebstahl? Vernichtung von bewezan, riel die Geburtstagskarte von mamosch. Darauf, en kein von seiner Mutter fernzuhalten, die perfekt façade zerbrak andlich. Pech je sicht verso sich vorut, als si hier oingla packt und gegent die wanschledert, rot flussit keran oui blu deiter tapet inate. Hier wol die waret, schrissi. Gut. Sajan wir die waret.
Allez davon Alex Fing Menan Blick OF und nicht leit. Allez fugt sich, Genot oui je plan. Die gentlich Show began Gérard Erst. Die Waret, pej tigert oui en je fange tiers durch das Essimer. Die Waret ist, ich hab dies Family jurete. Den Kostbar Melina Warschwach, Erbarmlich, Atime Uber Irkinst und Irtrom Join, Waran Fletcher sich Zutod Jarbete at das stimmt nicht Mom Travel Standig in den Rom. Ich hab Fletcher Carrière Interstützt. Ich hab insert Tochter Grossjeux Jean, Waran Wer Saint-Geschaft of Boot du Astien Zurück Joalten, Pej Wirbel Terom. Ich hab Saint Potential Gesen. Ich wüst, was mider Richtigen Furin werden könnt. Du minst mider Richtigen Manipulation, sagt ich. Erzalinen von Sandra, Pej. Erzalinen, oui du das ganz ins Zenir ast, silacht, Oschund Bruchig. Sandra Warenfak. Si Waren Allenfak. En part aux ans de l'arrière, en vers prochaine buffer de Rinda. Dis-le de Sajan aller, Wenman et Inen Wehrmacht dat je sich toi à cheval je orden. Du hast le dafür besalt, Uber Melina gestes Zustans Ulugen? Ich haben Erzalung geschaffen, die Vorgericht bestan haben Wurd, schnappt Pej. Die dich auf den Carrière concentrieren la Sun Wurd, und das hier emotional et ballast dich intersi und die brief, drantisch. Das Erb, du willst über Geld reden, si stürmt zum Sideboard und tris en Schublado F. Gut. Hier sind den Kostbaren tre enfants abrek Ningen. Jia, ich haben entei davon Angelete. Je m'en must die la cherlich grossugike dene grossmuté vers Walten Alex nam ender abrek Ningen. Mom, das ist betruge das ist familien finance management, si want sich dazu. Allez, was ich jetant ab, gd enzeln sach, war, das zu schützen, was wir auf Jubo haben. Dieses, den Carrière, un seran ruf. Ich hab alle geschaffen durch Vernichtung von Bewesen, tra Silvester vor. Durch hab fangeant von Post? Das ist en bain des Vergéens, Pej. Hbit, en par Geburtstagskarten, en ich tran enrech brief. Ich hab Soleil vorder l'habilita irer muté geschützt nein mom Steam Schnitt wistal durch den Rom. Du hast dich selbst geschützt. Maria, Zegeinen Maria zogen klen Notisbucher vor. Ich haben Tachbuch über alle Geführ, was ich gesehen hab. Datant, zetant, was Mrs. Phillips mider post je m'achtat, werienes oskam, wen Monsieur Phillips wegwar du hast mich ospionier? Pej Steam zitert. Du warst nicht als en bedienstet ich war en Zeugin, sagt Maria les. Und ich hab gesehen, où ici allez je plan haben, Schritt für Schritt. Die falschen Zeugen, die besortant en ruf BUI Monsieur Phillips wegen des Veraltans seiner Frau, die Jahr, où ici MS Molina von ihren Freunden isolier haben et war nicht nur Mom, oder, ich tranaer en Pej erant. Erzalinen von Menan Collège Zulasuns schreiben, von den Jobange Botan, die du abj fangeant hast du warst nicht bere si pacte die kant des Sideboard. Du bist imenoch nicht bere. Genot widen muté, imemer Wollen, als du verdienst verdienen, dad stand lansam OF. Was men tochter verdi, ist herb. Was si verdiat, war en beziung zu irer muté. Was si verdiat, war die waret di waret? Pej lacht wider, aber jetzt lifen hier tranan über die wangeant. Die waret ist, ich hab die Folgreich gemacht. Ich hab dies Families udem gemacht, was si ist, on mich, on dich, interbrak Alex, waren wir vieleich enecht Familie gewesen, anstatt diese Vorstelin du un dankbare, si sturt sich auf die Dokument in senen anden, aber Silvester traswischen si. Das würde ich nicht tun, sagte ruhig. Das sind Kopien. Die Original sind sicher in meinem Büro, zusammen mit Sandra et des Statlicher Clarin, Maria Tachbuchin Trajan und Bewesen für den Finanzbetrug du kannst nicht Bewesen, Tatsaklich, Alex Zog Saint-Elfon Hero, Kenan wir das. Ich hab alle auf Genomen, was du Gérard Josast. Über das Besalan von Zegen, das Inletan von Geldern, das Vernichten von Post. Das ist en ziemlich gestan nie, mom der Campchien of in mal ausier zuechan. 600 kinenenstul, ou impermtuch lief hier über die Wangeant. Fletcher, bit. Allez, was ich teate, war für ein dat jing zu mom und namirand. Nein, Pej. Allez, was du tatest,
war für dich selbst. Und jetzt wirst du die Konsequenzen tragen was wirst du tun, si blickt weil du sich. Michans et Jean? Den Ruf unsere Families ersteren, den Ruf, den du flügen auf Geboast, ich namenen von mom altan briefen. Ich dank, die waret wir erfrischansen. Das wirst du bereuen, sicht si. Hier al das en sich bedoern, sagt dadles, ist, das ich dich nicht frühe durch abruer und sich Silvester zu. Was machan wir jetzt, mein onkel lachelt grimmig, bringeant wir all das Süden beurden. Postbetrug, the jambe influssen, finance dipstal. Dipolisé wir ser interessir saint, pech stand zitern toef. Ich will maintenant en walt gut idee, Silvester nicht. Den wirst du brochant. Wioef en stichwort klingelt et erne en dertur. Diesmal, als Alex fnet, tratans zwei polisistan in den flur. Perfect timing, murmelt Natalia und zogier telefon hero, of zunemen, was als naxt gescha. Ich sazu, oui pech sorgfältig construire twelt si erom zerbrak, stuk für perfekt stuk. Die waret, oui man so schön sagt, wir dich fremachen. Aber zuerst könnt sie alles ersteren, was du zu globtest. Das fluorescirant Licht der Polisestation war Fahrtschatan auf die Gesichte alle, als wir inser au Sagan machten. Et war fast Mitternacht, und die Erenis des Abans fulten sich surrealant, oui en film, der inset lu pablif. Nur noch en paar Fragen, MS Philips, sagt Détective Rivra und blattert in ihren Notizen. Si sagten, die finanzielle Manipulation begann vor Willange Zeit? Main destan Vinjar, antwortet ich und beobachtet durch das Fenster, oui pej inenem andran romsas und hier en walt hier en dranglich ienes orflüstert. Aber wir haben erst kürzlich das Volosmas entdeckt und diese Jambe influssen, das begann sogar noch frühe mom Steam warfest neben mir. Sandra Osage bestati alle die Detektiven nicht und macht weiter Notizen. Der Postinspektor wir morgen minen beiden über die Postbindrins sprechen wollen. Das ist en schwer des Vergéen dat ging ante un oef und tabe und sa alter aus, als ich jen je gesenat. Ich hatte 800 mussen. Oldai jar atich seen mussen, was passiert si war ser gut in dem, was citeate, sagt Alex aus seinerek. Hat nicht aufgehört, pech durch das Fenster zu beobachten. Si hat al getocht Detektiv Rivra Schloss hier Notizbuch. Aufgrinder von ihnen vorgelegten Bewes und Missis. Blackstelluesem gestan ni imos werden wir si übernascht festalten. Die Betrugsabtelen wir morgen früh übernehmen was passiert dann, fragt ich. Angesicht des Osmas der Verbrechen und der von ihnen vorgelegten Dokumentation drohen hier ernsthaft anklagen. Alain Postbetrug kann mi bis zu 20 Jahre haft bestraft werden im andran Rom brak tumult aus. Pejwar auf gestanden und at die zurückhaltend an ihren Walt weg gestossen. Ich will mi ihnen reden. Ihr Steam dran durch das Glas. Fletcher. Soleil, Mrs. Black, ich rat ihnen dringend d'avant AB, begann hier en Walt. Das ist mir egal, si amert gegend das Fenster. Fletcher, das kannst du mir nicht tanten. Allez, was ich teate, war furin, dat dret sich weg, sen schultern zitterten. Mom griff nach seine Hand, und nach kurzem ze gern name ersi. Si solten al nach aus Joen, sagt Detektiv Rivra freundlich. Wir haben ihr Kontakt datant. Die Betrugsabtelen wir sich morgen bei ihnen melden, als wir inser saken zusammen pactant, wir pech Steam hysterischer. Alex? Sag ihnen. Sag ihnen, oui ich dies Familie beschützt hab, Alex yelt an der Turine. Le Bewol, mom sen Steam brak bem letzten war. Drossen fühlt sich die Nachtluft sober und frisch an nach der stickigen Atmosphäre der Polisestation. Natalia wartet auf dem Parkplatz mit Kaffee und Sandwich. Dacht, hier könnte das gebrochen, sagt sie und recht sie herum. Oui este et je l'offend, un je far so gut, oui man et warten kont, antwortet Sylvester und überprüft sein Telefon. Die Betrugsabtelen prüft beredei finanz interlagent. Sie sind besonders an der Manipulation des Enfants interessiert was passiert mit demos, fragt Alex plötzlich. Holden content, si werden bisur intersuchung en froren, erklärt Sylvester. Aber alle, was illegal angelete urd, sollt schließlich en sen recht massigen besitzer zurückgegeben werden ich want mich dazu.
wo wirst du Bleben, kommt mir nach Hause, sagt Mom bestimmt. Wir haben vieles überreden, dat blickt überrascht auf. Melina, ich, nicht et nascht, si schüttelt den Kopf. Et nascht brochant wir al rue. Aber bald ich haben gastesime, bot Alexand. Wen du liebe, dat schüttelt den Kopf. Nein, Melina hat recht. Ist Zeit für eine jährliche Gespräch en Polizeauto für aus der Garage der Station, pej wir die eines Bezirks von Überführ. Wir als jem nach, wie in der Nacht verschwand. Fühlt sich nicht real an, sagt ich. Oh, ist real, Natalia Zogier Telefon Hero. Trande schon in den lokalen sozialen Medien. Froh en prominentant Geschäftsmann wegen Jarzentelangen Betrug und Manipulation verhaftet großartig, stunt Alex. Genoux das, was wir brochant. Tatsächlich, nicht sich Silvesteren, können die öffentliche Aufmerksamkeit helfen überandern, das sie versucht, das zu ihren Gunsten überdrehen. Die Wahrheit ist bereits adrossant Mom drückt mein Hand. J'étais dir gut, ich weiß nicht, habe ich zu. Fühlt sich an oui das auf Waschen aus enem Serlangen Albtraum für all, sagt Dad. Les. Sa Moment, dan mich. Ich weiß, ist nicht genug, aber tu mir leid. So unglaublich leid. Ist ein Enfant, sagt ich. Alex überprüft Senur. Ich sollte joen. Müssen paar Sachen aus dem Osolen, bevor sie für die Intersuchung versigen ich helf, bot Natalia. Nach dem Andrangen al, bis nur noch Mom, Dad und ich auf dem Parkplatz standen. Wir drei standen da, en unbeholfenes Dreieck aus Schmerz und Hoffnung und Möglichkeit. Komm schon, sagt Mom schließlich. Ich möchte. Wir können klein Enfant Jean. Als wir zu unserem Auto Jean, hört ich das Läselen en Siren in der Ferne. Irgendwo in Zel des Bezirks von Stand pej erst Nacht und Kontroll, und Macht, und sorgfältig konstruiert Nugen bevor. Und hier waren wir und machten unser ersten Schritt, wieder auf Zuboen, was sis erste Rat. Wir nicht enfak werden. Nicht, was jeste gemal enfak. Aber wenigsten retten wir jetzt die Wahrheit. Allez d'avant. Und das war ein Enfant. Die Herbstbrise Rachel durch Mom Gartan, als ich hier Alf, tulpens wibben zupflanzan. Dat sas auf der Veranda und place alt brief. Hat sich zur Aufgabe gemacht, den enselnen Brief zu lösen, den Mom geschrieben hat, als wollte verloren seit Nacholan. Die müssen tieferen, demonstriert Mom und grüb das Locken paar Zentimeter weiter. Sonst erfrieren sie mein Telefon sumt, en Nachricht von Alex. Urteis werken du not. Kommst du, kann nicht, tippt ich zurück. Manch d'un sind wichtige Mom wischt mich, wie ich auf das Telefon blickt. Alex, Gia. Pej urteis werken du dat blickt von seinen Briefen auf. Bist du sicher, das du nicht joen willst, ich bin genau da, ich samus ich drückten weiter Zwiebel in die Erde. Außerdem wir Silvester alle Regeln die Fliegangitertur knarrt, als Natalia mi enem Tablet Limonade Roskam. Je m'endurstig. Außerdem ad vers le géant Rufen, Soleil. Sie sind begester vom Manuskript ich bürstet mir die Erde von den Anden. Das sollten sie euch sein. Die Wahrheit ist wirklich seltsamer als die Fiction und profitable, grinst Natalia. Sie sprechen schon über Filmrecht las nicht vorelig sein, sagt ich, konnt aber en Lachel nicht interdrücken. Der Vorschuss hat mir beregeholfen, in en neonum Susien, en unpech finanziell fesseln. Dad legt sen brief abe. Ich hab den Entwurf gelesen, weißt du, letzt Nacht und, ist ehrlich, schmerzhaft ehrlich geselt sich zu in den Garten. Ich hab jedwar verdi jet nicht un verdienen, sagt ich und nahm en gla limonade en Jean. Jet die Wahrheit. Allez d'avant. Die aslichen tei. Die elanden tei mein Telefon sumterne, diesmal von Silvester. 15 Jar. Ken Bewahrungsmöglichkeit für sen. Finanziell wiedergut Machung in volem enfant en journée ich zegt ihnen dein Nachricht. 15 Jar, flüstert Dad. Gerechtigkeit, sagt Mom enfak und klopft daher du weiter Zwiebel fest. Wisst ihr, was mir klar geworden ist,
ich setzt mich auf die Fersen zurück und blickt auf den frisch bepflanzten Garten. Pejat in enersach recht. Ich bin women muté o, mom oben o jambro. Gia, wir sind beid Kampferinnen. Wir globen beid ans weit chanson ich blickt dadan. Und wir wissen beid, wiman etwa neues auf verbrannte Erd pflanzt dado Jean fulten sich. Ich verdien et nicht eurof, interbrak mom. Qu'un gered mer vom verdienen. Wir sind jetzt hier und tindai Arbeit. Das ISTE, was zalt Natalia telefon klingelt. Alex sagt, pejat nach der Urteisverkendung darum je betan, miem sus prechant at nein, sagt, at sat, das sisen geschicht schreibt si lachelt. Comme tu brillant hierer. Brun pizzami ich stand auf und bürstet mir da Erd von den Knien. Wist hier, was diese Garten brocht? Dies Windspiel, dai du fruit attest, mom. Di, dai im Wind verschieden Spilten an dai hab ich set Jaren nicht mehr gedacht, sagt Siles. Ich hab sie, sagt Dadles. In menem Bureau. Ich hab sie behalten, nachdem du Jeu enjambist. Kont mich nicht überwinden, si wexuerfen, selbst als pech darauf bestan nain, mom stand auf und bürstet sich dai an dabe. Worauf wartest du? Olsi. Als dadineneit, blickt ich mich und sa, was wir aus der Ach von pech zerstörung auf Juboretten. En Garten, der langsam le ben erwagt. En Family, dai almalichelt. En Waret, dai andlich erzalt wird. Die Tulpen werden erst im Frühling blühen, sagt Mom und las Menge d'encan. Aber das ist in Ordnung. Manch d'un sind ewer, darauf zu warten kehrt mit den Windspielen zurück. Zartreren aus Metall und Glas, dai das Sonnenlichten fingen. Gemeinsam entend wir sie an den Überhang der Veranda, ihr sanft Musik erfüllt die Luft. Alex Otto für in die Fahrt. Pizzakarton balanciert in Enerand, en Flash in der Andran. Offentlich mag je des pepperoni. Außerdem werde hier ni globan, was Sandra der Richtrin BI der Urteisverkendung erzalt at als wir an auf der Veranda versamelten, Pizza und Geschichten telten, erkannt ich etwa tief greffand. Pejat Jarzen dami verbracht, en perfekt Fassade zu schaffen. Aber hier waren wir und botan etwa echt aus den Trümmer noef. Etwa ein Jornet unterlich und war. Die Windspiel klingelten in der Brise, irten mischten sich milachant und gesprachen. Mom und dad sassen sona behenande, das sich schultern berührten. Zwei Jarzen der Manipulation lösten sich langsam zwischen ihnen auf. Alex erzalt witz, dai jetzt tatsächlich sen aux gens errechten. Natalia documentiert alle auf ihrem Telefon. Für dai nachwelt, beotet sie. Und ich? Ich beobachtet alle und pragt mir jet ditel für mein nächst Kapitelen. Nicht nur im Busch, sondern im Leben. Denn das ist dai sach mi der Waret. Sobald sie sich befreit, schafft sie ihre Genervonchenet. Nicht dai poliert, perfekt dai peger gesteltat, sondern etwa wild und echt und unofalsam. Oui Tulpen, dai sich durch dai Winterer drangeant und den Frühling versprechen.